Ein mittelamerikanisches Tropenparadies hat angekündigt, dass man 5000 Zweitpässe, 5000 Staatsbürgerschaften verschenken will. Diese kann man dort normalerweise erwerben für 1 Million Dollar im Rahmen eines Citizenship per Investment Programs. Insgesamt hat diese Aktion also einen Wert von 5 Milliarden Dollar. Und was es damit auf sich hat, das wollen wir uns hier mal näher anschauen. Es gibt ja etliche Länder, wo man heute eine zweite Staatsbürgerschaft erwerben kann, einen Zweitpass, sogenannte Citizenship by Investment Programme. Besonders beliebt sind jene auf karibischen Inseln. Man denke nur an St. Lucia zum Beispiel. Dort kann man schon für 100.000 Dollar eine solche Staatsbürgerschaft erwerben. Für was ist eine zweite Staatsbürgerschaft gut? Nun, man denke nur an eine Krise zurück wie die Pandemie, wo man ja dann auf einmal nicht mehr reisen konnte und auch in viele Länder nicht mehr einreisen konnte, außer man hatte eben dort einen Status, wie zum Beispiel eine Staatsbürgerschaft oder eine unbeschränkte Aufenthaltsgenehmigung. Hat man nun also eine solche Staatsbürgerschaft, hat man zumindest einen Rückzugsort, wenn es nochmal zu einer solchen Pandemie kommt. Dann gibt es andere Vorteile, wie zum Beispiel eine drohende Besteuerung nach Staatsbürgerschaft. Viele gehen davon aus, dass die irgendwann mal kommen wird. Wir sehen ja, was die EU da gerade so alles einführt, Vermögensregister, Bargeldobergrenze etc. pp. Da kann ja auch die Besteuerung nach Staatsbürgerschaft nicht sehr weit sein. So kann man also hier geografisch diversifizieren und eine solche Staatsbürgerschaft erwerben, wenn man das möchte. Das geht nur ein paar Monate und dann hat man sie. So, nun aber hier zurück eigentlich zu unserer Geschichte. Dieses Land, und ich werde natürlich gleich sagen, welches Land es ist, verkauft diese Staatsbürgerschaft normalerweise für 1 Million Dollar. Also man kann schon sagen, ein Premium-Produkt in diesem Markt. Interessant hier, dass man eben diese Gebühr, diese Spende, ja, es ist ja eine Spende an das Land, auch per Kryptowährung bezahlen kann, per Bitcoin, um genauer zu sein. Dort hat man sich nun entschieden, in diesem Land 5000 solcher Staatsbürgerschaften im Wert von insgesamt 5 Milliarden US-Dollar an sogenannte Top-Talente herauszugeben, die eben helfen wollen, das Land nach vorne zu bringen. Wir reden über Ingenieure, IT-Experten, Rechtsanwälte, Ärzte und so weiter und so fort, Wissenschaftler, also alles Personen, die helfen können, damit sich dieses Land weiterentwickelt. Es sind momentan noch nicht sehr viele Parameter bekannt zu dieser Aktion. Ab wann kann man sich bewerben, wo kann man sich bewerben, aber wir werden dich auf jeden Fall auf dem Laufenden halten, sobald wir mehr erfahren. Diese Aktion ist eigentlich nur die letzte in einer Reihe von aufsehenerregenden Stunts, mit denen dieses Land hier schon für viel Aufmerksamkeit gesorgt hat. Und von was rede ich? Genau, ich rede von El Salvador. El Salvador ist das einzige Land Mittelamerikas, das keine karibische Küste hat, sondern lediglich hier am Pazifik gelegen ist. Es ist das kleinste Land Mittelamerikas, Größe ungefähr 10% der Größe Deutschlands, Bevölkerung 6 Millionen Menschen, das am dichtesten besiedelste Land. Ich will jetzt nicht sagen, dass El Salvador unbedingt das Traumland ist für die Auswanderung. Ich weiß nicht, ob du hier den Medienberichten der letzten Jahre gefolgt bist. Da gab es natürlich eine entsetzlich hohe Kriminalität, Bandenkriminalität. Aber seit hier der neue Präsident an der Macht ist, ein junger Mann, sehr energisch, hat er es geschafft, die Bandenkriminalität und die Mordrate um mehr als 70% zu senken. Das Land scheint also in die richtige Richtung zu gehen. Und das sind nicht nur die einzigen interessanten Details über El Salvador. Seit 2021 ist hier der Bitcoin offizielles Zahlmittel, das erste Land der Welt, das dies offiziell so durch das Parlament entschieden hat. Erst vor wenigen Wochen hat hier die Regierung in El Salvador entschlossen, um Investoren anzulocken, dass in El Salvador angesiedelte Kapitalgesellschaften auf ihre ausländischen Einkünfte keine Steuern bezahlen müssen.
auch sehr interessant. Ja. Hier passiert also was in diesem Land und warum ist das jetzt hier besonders relevant für dich und interessant? Nun, ich habe ja erst vor kurzem ein Video veröffentlicht zu dem Thema, warum sich eigentlich vermögende Deutsche mit Schwellenländern beschäftigen sollten. Denn Länder für deinen Plan B sind vielfach besonders dann interessant, solange sie noch Schwellenländer sind. Wenn sie keine Schwellenländer mehr sind, dann ist im Grunde schon der Zug in gewisser Weise abgefahren. Es ist teuer, dort zu investieren. Die Programme zum Erwerb einer Aufenthaltserlaubnis oder auch zur Staatsbürgerschaft sind unendlich teuer geworden. Solange es eben hier sich um Schwellenländer handelt, sind diese Länder sehr begierig, hier ausländische Investoren anzuziehen. Und irgendwann sind sie dann einfach zu reich und zu satt. Ganz extrem können wir das am Beispiel Singapurs beobachten. Wenn du heute in Singapur hier eine unbeschränkte Aufenthaltsgenehmigung erwerben willst, dann musst du schon auf jeden Fall im achtstelligen Bereich investieren. Noch vor 20 Jahren und vor 30 und 40 Jahren sowieso hat man dir das Zeug praktisch hinterhergeworfen in Singapur. Ja. Jetzt kannst du dort letztlich kein Konto mehr eröffnen, ohne dass du dort 1 Million einzahlst. Ja. Also das heißt, diese Entwicklung kann ich jetzt natürlich nicht für El Salvador unbedingt in den nächsten 20 Jahren sehen. Aber wir kennen viele Länder, die sich in den letzten 20 Jahren sehr weit entwickelt haben. Man denke nur an Kolumbien. Ein Land, das zerrissen war von Drogenkriegen, von Drogenkriminalität und dann von Killing Squads, die die Regierung dann hinterhergeschickt hat. Schrecklich. Mittlerweile können Kolumbianer visumsfrei in die EU einreisen. Ja, das Land hat sich so weit entwickelt in den letzten Jahren, hat sich so politisch stabilisiert, finanziell stabilisiert, dass die EU hier dieses Privileg den Kolumbianern zusteht mittlerweile, dass sie eben ohne Visum in die EU einreisen können. Ja, das ist schon ein enormer Fortschritt. Und das Gleiche könnte auch mit El Salvador passieren. Das heißt, diese Indizien, die ich dir genannt habe, also zum Beispiel die Sache mit Bitcoin, zum Beispiel die Sache jetzt mit den Pässen, mit den Zweitpässen und auch die Sache mit den Gesellschaften, die dort angesiedelt sind und keine Steuern auf ausländische Einkünfte bezahlen. Das sind natürlich sehr interessante, aggressive Maßnahmen, um hier ausländisches Kapital anzuziehen. Ich möchte dir jetzt nicht hier empfehlen, unbedingt in El Salvador zu investieren. Also möglicherweise ist es interessant, ich habe es nicht geprüft. Aber es geht mir nicht darum, jetzt hier die El Salvador zu verkaufen. Was es mir geht, ist Folgendes. Es geht mir um die Methode. Es ist wichtig, dass du hier eine gewisse Sensibilität für solche Nachrichten entwickelst. Wenn du hier eben nach einem Plan B Ausschau hältst und im Ausland investieren möchtest oder dort aktiv werden möchtest, dann ist es wichtig, dass du solche Nachrichten liest, dass du danach suchst und dass du dir dann sagst, okay, El Salvador könnte potenziell interessant sein. Hier werde ich mehr Zeit investieren, um das Ganze zu researchen, um hier mich mal mit dem Land auseinanderzusetzen, um das Land vielleicht einmal zu besuchen. Darum geht es eigentlich. Also es geht um eine bestimmte Denkweise, die du entwickeln musst. Ja, das will ich dir gerne vermitteln. So, warum nicht sich mal anschauen, was hier die Bedingungen sind, um einen dieser 5000 Pässe hier zu bekommen? Vielleicht ist ja gar nicht so schwer. Vielleicht bietet es sich als Zweitpass ja tatsächlich an. Wie gesagt, wir kennen noch keine Details. Wir wissen noch nicht, wie lange man sich dort pro Jahr aufhalten soll. Aber möglicherweise könnte es interessant sein. El Salvador ist auf jeden Fall steuerlich attraktiv. Es hat ein Steuersystem, das sich am Territorialprinzip orientiert. Das heißt, ausländische Einkünfte sind steuerfrei. Das gilt nun auch für Gesellschaften, wie ich gerade gesagt habe. Also möglicherweise eben ein interessantes Land. Ich kann dir nur sagen, ich werde mir El Salvador merken und mich hier zunehmend damit beschäftigen, um mal zu sehen, wie sich das Ganze entwickelt und möglicherweise dort einzusteigen, wenn sich Möglichkeiten und gute Opportunities bieten. Ich würde dir das Gleiche raten und ich rate dir auch, dass du dir eine Shortlist bildest von Ländern, die du beobachtest, wo du also hier deren Fortschritt trackst, dass du siehst, okay, dieses Land ist heute dort, wo geht es hin, wo geht die Reise hin, was gibt es dort für eine Regierung, was gibt es für politische Entwicklung, was gibt es für Gesetzesvorhaben, sind die Finanzen positiv oder eher negativ? Das sind also alles Dinge, die hier natürlich sehr genau beobachtet werden müssen. Wenn das Thema Plan B, zweite Staatsbürgerschaft, Umzug ins Ausland, Steueroptimierung auch für dich ein Thema ist, dann würde ich mich freuen,
mit dir ein Beratungsgespräch zu führen. Link packe ich hier in die Beschreibung mit rein. Wir helfen seit fast 20 Jahren Mandanten dabei, ins Ausland umzuziehen, ihre Steuerlast zu optimieren, neues Vermögen aufzubauen, Vermögen zu schützen. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.